Schnecken von Wilhelm Busch. Rötlich dämmert es im Westen und der laute Tag verklingt. Nur, dass auf den höchsten Ästen lieblich noch die Drossel singt. Jetzt, in dicht belaubten Hecken, wo es still verborgen blieb, rüstet sich das Volk der Schnecken für den nächtlichen Betrieb. Tastend streckt sich ihr Gehörne, schwach nur ist das Augenlicht, dennoch schon aus weiter Ferne wittern sie ihr Leibgericht. Schleimig, säumig, aber stete, immer auf dem nächsten Pfad, finden sie die Gartenbeete mit dem besten Kopfsalat. Hier, vereint zu ernsten Dingen bis zum Morgensonnenschein, nagen sie geheim und dringen tief ins grüne Herz hinein. Darum braucht die Köchin Jettchen dieses Kraut nie ohne Arg. Sorgsam prüft sie jedes Blättchen, ob sich nichts darin verbarg. Sie hat Furcht, den Zorn zu wecken ihres lieben, gnädgen Herrn. Kopfsalat vermischt mit Schnecken mag der alte Kerl nicht gern. Und nun, liebe Freunde des Hörkanals, bleibt bitte unbedingt dran. Für die italienische Übersetzung und sprecherische Interpretation von Nicola Curcio. Viel Spaß und Nicola, vielen Dank für die tolle Zusammenarbeit. Le lumache di Wilhelm Busch. Tramonta il sole rosseggiando e lo stridulo giorno trascolora. Sui rami lassù echeggia il canto soave che il tordo fa a quest'ora. Sotto siepi dal fitto fogliame, dove un fioco lume filtrerà, ordiscono notturne trame lumache nella lor comunità. Timide le antenne stendono nel debole crepuscolo serale, ma esse da lungi avvertono quel che le può attirare. Van lente, lutulente, ma costanti, e l'incedere bavoso s'avvicina a rinvenire l'orto là davanti dove cresce la bella insalatina. Segretamente vanno rosicchiando sino alle prime luci del mattino, rodono verzura sino a quando ne intaccano il verde cuoricino. Pertanto la cuoca Carolina fa sempre una verifica profonda, studia bene ogni fogliolina che nulla sotto si nasconda. Ella infatti è molto preoccupata dell'ira dell'illustre suo signore. Trovar lumache dentro l'insalata è cosa che nel vecchio desta orrore.